Apple-Cola Zutaten für 6 Portionen 4 Beutel Apfel-Tee 3-4 Bio-Zitronen-V 3 Esslöffel brauner Zucker 1-Bund-Zitronen-Thymian-V 750 ml Apfelsaft-V 250 ml heller Traubensaft-Eiswürfel Sieben die Apfel-Tee-Beutel mit 250 ml kochendem Wasser überbrühen und 3 Minuten lang ziehen lassen Durch ein feines Sieb passieren und komplett abkühlen lassen Zitronen heiß waschen und achteln Die Karne entfernen Mit dem Zucker in eine Schüssel geben und mit einem Mörser zerdrücken Den Zitronen-Thymian waschen, dazugeben und gleichfalls leicht zerdrücken Die Zitronen-Mischung mit den Säften und dem Apfel-Tee aufgießen und umrühren Mit Eiswürfeln servieren